Guten Abend meine Damen und Herren. Die Arbeiterfahne ist niemals verfallen, so oft auf der Träger fiel. Sie weht heute über uns alle und sieht schon der Sehnsucht zielt. Ich trage eine Fahne, das Rot der Arbeiter macht. Es hat die Arbeiterfahne bei Nacht mein Vater gewacht und hat sie mir früh übergeben, als Morgenmuts schliegen vor, dass wir sie zur Sonne erheben, bei Tag, dem der Kampf beschwor. Ich trage eine Fahne und diese Fahne ist rot. Es ist die Arbeiterfahne, die uns die Einheit verbot. Sie hat unsere Väter begleitet durch Halle und Nacht und Fried und vorwärts ihr Söhne erschreitet, zu Ende den großen Sieg.